Hallo Jungs und Mädchen, Marshmallow73 hier und heute machen wir ein spezielles Video und zwar ein Slime-Video und ein Squishy-Video. Falls ihr diese Sachen noch nicht kennt, kommt unten in die Kommentare nach, was das sein soll und gebt in die Kommentare, was ihr am besten findet von Slime und Squishy. Also beginnen wir. Zuerst fangen wir mit den Squishies an und ich will euch zuerst das hier zeigen. Das ist voll squishy. Und guck mal das Gesicht hier an. Ich liebe es einfach. So. Und wenn ihr neu hier seid auf der Channel, müsst ihr auf jeden Fall einen Daumen nach oben geben, subscriben und die Glocke klingeln, damit ihr wisst, wenn immer neue Videos von mir kommen. So, das nächste. Und vor allem, die Selma wird irgendwann wieder da sein und wir machen mal ein Video dann zusammen. Auf jeden Fall noch. Ja. Also hier ist das nächste Squishy. Ein Kuchenstück. Und hier ist das Gesicht. Das Gesicht finde ich einfach nur süß. Hier ist so ein kleines Sahnehäubchen. Die Farben finde ich auch so cool. Ich liebe es. So. Ja. So, jetzt fangen wir an mit den Slimes. Und falls ihr denkt, was soll das sein, wo das scheint? Das ist dies von der draußen. Warte. So, jetzt machen wir mal die Slimes. Zuerst fangen wir an mit denen hier. Und bevor ich also so ein Schweinchen mit Schleim drin. So, jetzt kann man das mal raus. Falls ihr euch fragt, wo ich hätte habe, man ist auch kaputt. Das kostet 3 Euro beim Müller, beim Brückensender beim Müller. Die Squishies waren auch beim Müller, also beides war beim Müller. Im ersten oder zweiten Fach, wenn ihr drauf kommt, müsst ihr dann da und im zweiten Fach. Also hier ist es Schein. So weich. Guck das mal an. Hier. Das ist so super. Das ist schon schnell. Und wenn ihr schon jemanden kennt aus meiner Klasse, hat auch einen YouTube-Kanal und zwar Shokiman mit, keine Ahnung wie man schreibt, das müsst ihr ihn dann fragen. Auf jeden Fall, ja, der hat auch einen YouTube-Kanal. Erst habe ich gedacht, ich glaube nicht, weil das ist voll komisch, wenn er einen YouTube-Kanal hat. Aber er hat eins. Und er macht selber Schokolade, hat einen Schokoladenvorhang und so Sachen. Voll cool. Ich würde ihm nach die Klasse sagen, ihr könnt mich Marshmallow73 nennen. Nur wenn ich es halt möchte. Anstatt Guck, das macht voll Wassergeräusche. So, machen wir jetzt mit dem nächsten Schleim weiter. Und zwar, das ist der hier. Voll cool. Hier. Voll ein bisschen klebrig. Aber sonst ist es eigentlich gut. Ich finde es aber richtig geil. Meine Lieblingsfarbe auch dabei. Naja, meine Lieblingsfarbe ist auch Türkis und so. Aber ich habe halt die Farbe Türkis halt nicht gefunden, natürlich.
Schwester. Ich würde meinen Schleim machen, wenn du zusammen stehst. Darf ich mal anfassen? Machen wir aus diesem Video. Was? Gleich. Das musst du löschen. Komm mal, ich beginne schon mal. Mhm. Also das davor war meine Schwester Jasa, die hat voll genervt. Sorry, dass sie jetzt gekommen ist. Ja. Ich glaube, es wäre jetzt dann das Video gemacht. Wir sehen uns dann mal in einem anderen Tag. Ihr kleinen Maschis, ihr kleinen Marshmallows. Tschüss. Ah.